Der anständige Deutsche ist für Acht und Sauberkeit klare, überschaubare Verhältnisse. Auch in der Volkszugehörigkeit. Sein Ideal ist und bleibt die charakterstarke, verantwortungsbewusste Persönlichkeit mit klaren Grundsätzen. Dem unanständigen Deutschen ist zunächst mal egal, dass er Deutscher ist. Er mag keine klaren Grundsätze, sondern das Uneindeutige, das Unscharfe, das Durchmischte. Er ist überhaupt nicht leistungsorientiert, sondern faul. Er ist nicht diszipliniert und bescheiden, sondern chaotisch und unverschämt. Er ist nicht gepflegt, sondern schmuddelig. Aller Fortschritt zum Menschlichen hin in diesem Land ist also abhängig vom unanständigen Deutschen. Trinkt ihn denn und lasst uns aller Wege getreu und fröhlich sein, getreu und fröhlich sein. Und wüssten wir, wo jemand traurig läge, wir geben ihm den Wein, wir geben ihm den Wein. Das Glied des Oberleutnant Hermann Frieder, das aktenkundig letzte Heile seiner Glieder. Im Vaterland der Denke und der Eicheln war es beliebt zum Kosen und zum Streicheln. Am letzten Tag, wenn die Trommete erschallt, tritt es allein vor Gottes Angesicht, alleine geht es nichts. Auch es liegt hier, auch es liegt hier. Auf dem großdeutschen Nationalfriedhof, auch es ruht hier, auch es liegt hier, auf dem Deutschnationalfriedhof. Thank you.
Es ist mir eine besondere Freude und Ehre, jetzt ein oder zwei Lieder meines alten Freundes und Kollegen Franz Josef Karatsch-Degenhardt singen zu dürfen und zu können. Und ich muss noch mal stimmen. Ja. Ich dachte, ich wäre aus dem Alter raus, aber es ist nicht so. Ein Rückfall in alte Sünden. Möchte ich jetzt ein kleines Liedchen spielen? Das ist auch sehr alt schon, das ist also über 40 Jahre alt. Aber macht ja nichts. Ich bin ja auch schon so alt, ne? Ein bisschen älter. Ich möchte ein Clown sein und immer lachen. Ich möchte ein Clown sein und die anderen lachen machen. Ich möchte ein stillvergnügter Clown sein und kein großer Held. Ein klitzekleiner Spaßmacher in unserer bitteren Welt. Ich mag den Purzelbaum auf allen Straßen schlagen und nicht zu allem Ja und Amen sagen. Ich möchte eine lange Nase machen, wenn es regnet und mir wieder bis ein Mensch begegnet. Ich möchte Grimassen schneiden, wenn die Sonne scheint und einen Hampelmann verschenken, wenn ein Kind am Abend weint. Ich möchte, dass die Welt mal lächelt, ehe es zu spät ist. Ich möchte ein Clown sein, dessen Kopf schon leicht verdreht ist. Ich möchte auf allen Vieren über Dächer schleichen und mir die Armen an und die Reichen Reichen von oben ansehen, wie sie ihre Brötchen essen und danach ihre Aussichten bemessen. Ich möchte, dass sie alle lachen und ihrem Nachbarn keine Schande machen. Ich möchte an den Ecken stehen, ein Skat so auf die Straßen schreien, zu ihren Gunsten und um meiner Kosten. Ich möchte für einen lachen Posten stehen, auf verlorenen Posten. Ich möchte, dass die Welt mal lächelt, ehe es zu spät ist. Ich möchte ein Clown sein, dessen Herz ein lustiger Planet ist. Also lieber Franz, wir möchten dir nochmal recht herzlich für die nächsten Jahre, Jahrzehnte alles Gute wünschen. Und deswegen erhebe ich jetzt mit meinem Freund Black zusammen dieses Jawohl. Glas. Ich kann dazu Prost. Sagen, Franz Josef, du hast eins fertiggebracht. Du hast es fertiggebracht, nach 30 Jahren die Pontocs wieder irgendwo zusammenzuholen. Das hat mir sehr viel Freude gemacht. Ich wünsche dir alles Gute. Bleib gesund. Ja, dann Prösterchen, wie mein Schwelm sagt, wo? Wo? Ja. Ich kann ja die Flasche nehmen, wenn du alle... Nee, jetzt... Ja, doch. So ist besser. Du trinkst nicht aus der Flasche. Hallado, hallado. Wer seid Betener, hallado. Jeder sucht, es keiner fand. Hallado, das Wunderland. Einmal so, zweimal so, dreimal seit nach Fallado. Okay, ich freue mich, dass ich hier auf der Baulig bin für Karatsch seinen Geburtstag. Ich kenne ihn jetzt seit über 30 Jahren und von dem ersten Moment an haben wir uns gut befreundet und wir haben schöne Erinnerungen.
davon und ich wünsche Carriage alles Gute zum Geburtstag. Nur 5 Mark. Danke. Allein sein, Uli, Uli, Ula, miteinander geht es ja. Wenn wir zusammenkommen, kommen wir der Sache nach. Ich denke, du sollst. Ja, lieber Freund Franz Degenhardt, ich freue mich, dass ich dir Geburtstag wünschen kann, hier auf dieser Stelle hier, wo man über 30 Jahre schon her ist, wo wir zusammen waren und viele andere Kollegen noch und so weiter. Und es war eine sehr schöne Zeit und ich bin froh, dass ich hier auf dieser Stelle dir gratulieren kann auf deinen Geburtstag und ich wünsche dir alles Gute. Schmuddelkind, als alles anfing, als der schmuddelig verschwindet an der Nabelschnur hing. Nur für Sekunden dann geputzt, gepudert und geföhnt. Wird durch Mama von Tag 1 an die Flasche gewöhnt. Verfüllt mit Spielzeug-Trash im Nest warmen Wein aus. Wenn die Kids im Spammel fühlten, wollte er gern zu ihnen raus. Zigeuner, Lumpen, Kinder, pass auf, dass die dich nicht beißen. Die tun wie Asylanten in die Vorgärten scheißen. Sich zusammenreißen, starb der Papa, der viel trank. Erwischt beim Doktor spielen, nennt er ihn pervers und krank. Der Gestank war unerträglich, die Aussicht zieht mich drüber. Halbes Fenster durchgesehen, aber er war so rüber. Der gibt da nicht klein bei und er dachte bei sich. Auf die Kinder Heim. Aus dem Heim riechen auch an, dass er sich. Die verkloppten ihn nicht selten, stellten Beinchen lachen laut. In der Schule nahm er Rache gegen den Schwachen an die Haut. Den Stotterer zum Beispiel, den haben sie oft gedisst. Dem hat er, als er unten lag, voll ins Gesicht gepisst. Spiel nicht, spiel nicht. Mit den Schmuddelkindern spiel nicht, spiel nicht. Mit den Schmuddelkindern spiel nicht, spiel nicht, spiel nicht. Mit den Schmuddelkindern spiel nicht, spiel nicht. In Sydney die Töne spielt auch keine kleine Terz. Und der Maler hinten in der Ecke, der malt, worauf ich mit dir wette. Entweder sich selbst, Obst oder den Tod, aber nicht die Fratzen hier aus dem Café. Du Commerce. Langsam lass noch Platz und Zeit für etwas da. Langsam bleibt ohne das es mich vertreibt. Auch die Krankenkassen haben feine Ideen. Beiträge kassieren, mehr Beiträge kassieren. Und wenn man krank wird, muss man trotzdem alles selber lösen. Idee, das ist eine feine Idee. Feine Idee mit dem Castor-Transport. Ahuga, haga, huga, ahuga, haga, huga. Wir bringen die lustigen Strahlen jetzt von Ort zu Ort. Feine Idee, das ist eine feine Idee. Da kann man mal sehen, wir haben feine Ideen. Feine Idee, diesen Ast, diesen Schrägen, Ahuga, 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 Ahuga.
auf dem wir alle hier sitzen, einfach abzusingen. Feine Idee, das ist die feinste Idee. Kann man mal sehen, nur feine Ideen. Feine Ideen, feine Ideen, feine Ideen, feine Ideen, feine Ideen. Irgendwann so geht es uns allen, hörst du das vorletzte Signal. Kannst dich nochmal ans Leben krallen oder du singst den Schlusschoral. Ob nun die Eiche schon gefällt ist oder die Fichte für den Sarg, das ist egal, die Uhr läuft weiter, mach dich für deinen Abgang stark. Das ist egal, die Uhr läuft weiter, mach dich für deinen Abgang stark. Mich, wenn sie mich zu Grabe tragen, also dann mitten durch die Stadt. Auf einem offenen Leichenwagen, dass man auch davon noch was hat. Kurft durch die Schmuddelkinderviertel, möglichst im Morgensonnenschein. Lasst doch den schwarzen Kutscher fluchen, mein alter Schulweg soll es sein. Lasst doch den schwarzen Kutscher fluchen, mein alter Schulweg soll es sein. Ist dann in jenem ewigen Leben auf jene Blumenwiese geht, möchte ich hier noch einmal beten, spüren, wie er mir noch einmal steht. Dann pflück ich eine Chrysantheme, werde sie mir durchs Knopfloch ziehen. Die Margarete aller Toten lass sie in meinem Grab verblühen. Die Margarete aller Toten lass sie in meinem Grab verblühen. Und meine Witwe, die soll trauern, schwarz soll sie tragen bis aufs Hemd. Weinen soll sie am Grab beschauern, wenn man mich in die Grube senkt. Dann kann sie einen anderen nehmen, möglichst natürlich einen Mann, der meine Stiefel und Pantoffeln tragen und Pfeife rauchen kann. Der meine Stiefel und Pantoffeln tragen und Pfeife rauchen kann. Der soll sich alles schmecken lassen, Wein, Weib und Pfeife und Tabak. Soll bloß bei meinem Schnaps aufpassen, sonst trifft ihn noch zu früh der Schlag. Doch wenn er meine Katzen pisackt, die ich so oft gestreichelt hab, dann komm ich als Gespenst und schneide ihm seinen Schwanz und anderes ab. Dann komm ich als Gespenst und schneide ihm seinen Schwanz und anderes ab. Hier ist mein Testament zu Ende, feiert ein schönes Leichenfest. Gleich, ob ihr mich nun zur Legende macht oder ob ihr mich vergesst. Ich bin dann längst im Land der Toten, wo ich nun wirklich nichts mehr brauch. Wo längst die meisten von uns ruhen, irgendwann kommt ihr dann ja auch. Wo längst die meisten von uns ruhen, irgendwann kommt ihr dann ja auch. Das Eismeer,
grüßt das Nachtkap, ruft den Schären zu dem Fjorden, wie ein Schwan sei meine Seele auf dem Weg nach Norden. Ein Gruß an den Tusk. Ja, lieber Karac, ich will dir herzlich gratulieren zu deinem 65. Wir kennen uns ja schon einige Jährchen und haben manches Salz zusammen gegessen. Es war gestern Abend für uns alle ein großes Fest, dass sie alle da waren, auch dass wir singen konnten für dich und dass wir dich hochleben lassen konnten. Und wir wünschen dir Gesundheit, Freude am Leben und sing weiter und mach uns noch viele schöne Lieder. Und bleib uns gewogen und komm noch oft hier auf die Burg rauf und erfreu uns mit deinem Werk. Darfst du nun getrost die Augen schließen, Gedanken fliehen, Sorgen zerfließen in deinem Schlummer und aller Kummer schwindet mit dem letzten Abend. Ich werde deinen Schlaf bewahren, dass dir nichts geschieht, niemand dir uns sieht. Schlaf, schlaf, schlaf ein bei meinem Lied. Schlaf, schlaf, schlaf ein bei
This is Steve Baker. There's a land of brave, I sell the home of the free. Now I don't wanna be mistreated by no bourgeoisie in a bourgeois town. Here's a bourgeois town. Got the bourgeois blues, and won't spread the news all around.